Heiliges Öl, oh Öl. Heilige Steuer, da hast du mal wieder recht, Batman. Heilige Ballerei. Heiliges Nervelzucken, wieder dieses Zwingt-Kammerk. Heiliger Houdini. Heiliger Froschmann. Heiliger Film- und Fotogast. Heiliger Friedhof, Batman. Heilige Höchste Eisenbahn. Heilige Brandwunden. Heilige K.O.-Tropfen. Heilige Wasserpistolen. Heiliger Schwarzbart. Heiliger Herzensbrecherweg. Heiliger Blaubart. Heilige Flüchtlinge, heißt das, du willst die Mädchen laufen lassen? Heilige Geschützsalve, Batman. Keine Sorge, Robin. Heiliger Herzinfarkt. Heilige Stimme in Moll, ehrlich. Heiliger Kanaldeckel, was hat er wohl vor? Heilige Fischhäuser. Heiliges Alphabet, wie geht das? Heiliger Bowler. Heilige Reflexion. Heiliger Zufall, wieso? Heilige Helme. Heiliges Kreuzfeuer. Heiliges Halleluja. Heilige Herdplatte, Batman, was machen wir nun? Heilige Notlandung. Heiliges Klischee. Heiliger Regenbogen. Heiliger Alpen. Heiliger Unglücksstern. Heilige Sargnägel, Batman. Heiliger Diebstahl. Heiliger Eispickel. Heiliger Schwindel, du hast recht. Heilige Bankmann. Heilige Fliegenfalle. Ach du heilige Ölsardine. Heilige Zwangsjacke. Heiliger Strohsack. Heiliges Höllenfeuer. Heilige Niederlage, Batman. Ach du heiliger Polar. Heiliger Epikur. Heilige Sprühdose. Heilige Transistorenstart, was für eine Anlage. Heilige Geburtstagstorte. Heilige Gurkamole. Heiliger Botvinnik. Heilige Verwüsträume. Heilige Platzpatrone. Präzise Robin. Heiliges Verbrechen. Heiliger Kater, eine Katze. Heilige Gier. Heilige Geografie, natürlich. Heiliges Tuteltäubchen, sie hat sich in dich verknallt, Batman. Ach du heilige Mausefalle. Heilige Kristallkugel. Heilige Perücke. Blaze. Heiliges Kilowatt, aber natürlich. Heilige Auferstehung. Heiliger Mord. Heiliger Fliegenfänger. Heiliger Regelwiderstand, sieh mal wie spät es ist. Heiliger Panzerwagen. Heilige Knochenbrecher. Heiliger Taschendiebtrick. Heiliges Hollywood. Heiliger Menschensammler. Heilige Nachlässigkeit. Heilige Hypothese. Heiliges Koffein. Heiliger Kohleblätter. Heilige Haarnadel. Heilige Hochzeitstorte. Heiliger Frankenstein. Es hat geklappt. Ach du heiliges Versteck. Heiliges, unheimliches, fotografisches Gedächtnis. Heiliger Houdini. Heiliger Zorro. Heiliger Wahnsinn, Batman, das verstehe ich nicht, Bussen. Heiliger Alpdruck. Heilige Psychiatrie. Heilige klappernde Motorhaube, das passt. Heiliger Houdini. Heilige Sprung. Heiliger Edison. Genialer Plan, Batman. Heiliger Ausbruch. Heiliger Werner von Braun. Heilige Glückwunschkarten, der ist K.O. Heilige Transistoren. Heiliger Bijou. Heilige Vorhersagen, Batman. Heiliger Hagelsturm. Heiliges Schießpulver, Batman. Was können wir tun? Überleg mal, Robin. Heiliger Akrobatik. Heiliger Schaukelstuhl. Oh, heiliges Blutkörperchen. Ja. Heiliger Kosmos. Heilige Panzerplatte, das ist das festeste Material, von dem ich gehört habe. Heilige Magenschmerzen, da wird einem ja übel, Sir. Heiliger Bankrott. Heiliger Ferngesteuerter Roboter. Heiliger Sarkophag. Heiliger Sekundenbruchteil. Los geht's. Heilige Sackgasse und keine Anzeichen, wo er herkommt, Batman. Heilige Hieroglyphen. Heilige Präzision. Heiliges Feuerwerk. Heiliger Musikantenknochen, der Joker. Heilige Titanic, Batman, wir gehen unter und zwar für immer. Heiliges Modegeschäft, Sir. Heiliger Hamburger. Heiliger Hexenschuss. Heiliger Hornhaut. Heilige Fledermaus. Nicht einen Hinweis? Heilige falsche Medikamentenpackung. Heilige umgekehrte Polarität. Heiliger Uhrzeiger. Und du meinst... Genau, Robin. Heiliger Rippwarnwinkel. Heiliger Strohsack. Heiliges härtestes Metall der Welt. Heilige Untertreibung, Batman. Heiliger Hufschlag. Heiliges unsägliches Vielfraßen. Heiliges Herzversagen. Heiliger Ablenkungstakt. Heilige Unheilung. Das denke ich nicht, Robin. Heilige Zeitbombe. Heiliger eingeengter Bettcomputerverstand. Heiliger Leopard. Heiliger Karo Suviden. Heiliger Flipflop. Heilige Hilflosigkeit. Heiliges Verschwinden lassen. Heilige Mülldeponie. Heilige Messerschneide. Das war aber knapp. Heiliger Bruderzwist. Heiliges Popcorn. Heilige Grammatik. Ist das alles? Heilige Reise ins Innere der Erde. Das ist das heilige Aufrufschlag. Heiliges Schlupfloch. Heiliger Schlittschuh. Heiliges Piola. Was ist das denn? Heilige Nervensäge. Heiliges Venezuela. Das stimmt. Heilige Gallensteine. Heiliger Aschenbecher. Heilige Sirene. Ein Verfolgungssignal. Heiliger heißer Tipp der Joker. Heiliger O-Faktor. Heilige Nerven. Was ist das, Batman? Heilige Mäusearmee. Ganz genau, Robin. Heiliger Tapetenkleister. Heiliger Magnetstein. Heiliger Regenbogen. Heiliges Stampede. Heiliger Frankenstein. Heiliges bekanntes, unbekanntes Flugobjekt. Was? Heiliges bekanntes, unbekanntes Flugobjekt. Heiliger Schokoladenguss. Heiliger Durchsuchungsbefehl. Heilige Klunker. Heilige Vater Morgana. Was ist passiert? Heilige Eisblumen. Heiliger ungewollter Verrat. Heiliger Schneeball. Heilige Schizophrenie. Heiliger Eisberg. Heiliges G-Moll. Bruce, muss ich denn wirklich? Heiliges Kanonenrohr. Was ist das denn? Heilige Safari. Heilige Eierschalen. Heiliger Scherzkeks. Heiliger Jet Set. Heilige Kraftvergeutung. Heiliger Blizzard. Heiliges Kryptogramm. Was soll das denn bedeuten? Keine Ahnung, Dick. Heilige lilafarbene Kannibalen. Heiliges Karat. Ein Diamanten. Heiliges Trampolin. Heiliger Nepomuk. Heilige Bettfalle. Heiliger Jackpot. Heiliger Doppelgänger, nicht die geringsten. Heilige Abzweigung. Heilige Maskerade. Heiliger Sherlock Holmes. Heilige Schutzimpfung. Heilige Schlagzeilen. Heilige Levitation. Heiliger Bettvorleger. Oh, heiliger Benedikt, das ist doch Susi. Heiliger Fruchtsalat. Heilige Rauchwolke. Heiliges Metronom. Heiliger Tempelkater und das Katzenweib auch. Heilige Geisel. Heiliger Torero. Heiliger Stillstand. Hoffentlich ist der Aufzug bald hier. Heiliges Las Vegas, wo sind wir hier? Heiliges Feuergefecht. Was? Heiliges Schaufenster. Heiliger Fliegenfänger, wir kleben fest. Heilige Beinfessel. Heiliger Strohsack. Wir können ihn also nicht festnageln. Heiliger Barracuda. Heiliger Zaubertrick. Heiliges auf ein neues Batman. Heiliger Schaufenster.